Job chapitre 2, versets 3 à 6. Hiob 2, Vers 3 bis 6. Je lis au nom de Jésus-Christ. L'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Il demeure ferme dans son intégrité et tu m'excites à les perdre sans motif. Et Satan répondit à l'Éternel, peau pour peau, tout ce que possède un homme, il les donne pour sa vie. Mais étends ta main, touche à ses os et à sa chair, et je suis sûr qu'il te maudit en face. L'Éternel dit à Satan, voici, je te le livre, seulement épargne sa vie. Mais étends ta main. Amen. Que Dieu bénisse sa parole. Alléluia. Mes frères dans le Seigneur, nous continuons avec l'étude biblique. Il y a Job chapitre 2, et à Kitina 10, 1, chapitre 2, 1 à 10. Et nous voyons ici discussion entre Nzambe et Satan. Eine Diskussion zwischen Gott und Satan. Nzambe alobi na Satan. Gott sagt zum Satan, omoni serviteur na Job na bisiko uti na mukili. siehst du meinen Diener und meinen Knecht, Ndenga banga bangai. wie er mir fürchtet, Ndenga tosaka ngai. wie er mir gehorcht, Ndenga motema na ya kabango pona ngai. wie er sein Herz für mich gegeben hat. Ndenga boya fiona ba fina bilona mikolo oyo pesi batu na mukili. Ya boya ba fiona. Er hat das Leben abgelehnt, was die Welt führt. Abi oui. Er sagte ja. Azobanga yo bongo. Er fürchtet dich, Eza beni. weil er ist gesegnet. Alobi. Er sagt, 5. Vers 5, Alobi. Mais aber étends ta main. strecke doch deine Hand aus. Abi, epsi Nzambe. Er sagt zu Gott, Tcha loboko na yo. strecke deine Touchez Hand bomo aus. na ye. Touchez nzoto na ye. Berühre sein Fleisch. Touchez ye. C'est-à-dire que angoba bete na maladie. Das heißt, bestrafe ihn mit einer Krankheit. Okomona Dann ndenge wirst du sehen, ako wanga na yo. wie er sich verleugnen wird. Et Nzambe alobi na Satan. Und Gott sagte zum Abi Satan, oke Satan Satan, na si sabi Vers 6, na livré par yo. siehe, er ist in deiner Hand. Salo lengo sala nzoto na ye. Mach, was du möchtest mit seinem Mais ko Leben, toucher molimo na ye. aber seinen Geist darfst du nicht berühren. Amen. Toucher nzoto mais molimo ko toucher te. Seinen Körper, aber nicht seinen Geist. Na kati ya Nicht sein masolo Leben. yo. Und in diesem Il y Dialog a quelque chose que namona qui touche dans le verset 6. hat mich etwas berührt in Vers La 5. discussion wana. In dieser Diskussion, Oyo Nzambe azokumisa serviteur na Job. ist Gott stolz auf seinen Knecht hier. Satan lobi Und Satan sagt, toucher epsi Nzambe étends ta main si sa vie. berühre sein Leben. Mais je crois que Satan za na nguya, Satan hat auch die Macht. na nguya za nango. Und mit der Macht, die er hat, Falaka loba. hätte er sagen Bon, können, nebo kumisia bongo. du hast ihn so Bon. gerühmt, du hast dich so über ihn gerühmt. Nazo beta ye. Ich bestrafe ihn jetzt, To nazo toucher oder ye. ich berühre ihn jetzt. Okomani awanga na Dann ye. wirst du sehen, wer dich Mais verletzt. Satan n'a pas dit ça. Aber Satan hat das nicht gesagt. Alobi nde Nzambe. Abi Nzambe yo nde toucher ye. Berühre ihn. Okomani awanga na yo. Dann wirst du sehen, wer dich ins Angesicht absagen. Nzambe mutu apesi sikoyo nde Satan ordre. Und Gott gab Satan diesen Ah, bon, Befehl. Satan? Okay, Satan, Na livré na maboko. dann darfst du ihn berühren. C'est besoin de comprendre. Amen. C'est très important pour la chose. Hier, dieser Punkt ist sehr wichtig. Discussion c'est important. Diese Diskussion ist sehr wichtig. Satan va avoir une capacité. Satan hätte die Kapazität. Nana yo to yebi Bible test sur asa na puissance. Wir wissen, die Bibel sagt, er hat Macht. C'est vrai, Nzambe abisha asa le tout puissant. Unser Gott ist zwar der Allmächtige, Na puissance asa na. aber mit der Macht, die Satan hat, Oh to moni kat na was Bible wir auch in der azolo. Bibel lesen, Il va avoir nazo toucher ye. er hätte sagen können, okay, ich berühre, Comme yo no kumise. weil du ihn lobst, Yo mo mani ma wa mana. wirst du selber sehen, wer dich verleugnet. Pourquoi il n'a pas dit ça? Aber warum hat er das Il y a nicht le gesagt? plutôt Er sagt Nzambe, aber, abi bon, Gott. toucher ye. Abi c'est que Nzambe a touché Er ye. sagt, Gott soll ihn berühren. Amen. Amen.
nde nzambe alobi Und Gott sagt, ok okay, na livre na maboko na yo ich liefere ihn in deine Hand. touche nzoto na Du ye darfst ihn berühren, me kotouche molimo aber sein Geist nicht sein Leben. tokotala Dann sikoyo werden wir sehen, soki atambolaka na ngai dann werden wir sehen, ob er mit mir wandelt, mpo aza beni weil er gesegnet ist, to eza mpenza mpo alinga na weil ngai er mich liebt. alleluya Amen. me frère dans le Seigneur Liebe Geschwister, lelo na découvrir ezali was ich hier entdeckt habe, naye ist, kocomprendre ich habe verstanden, ke mutu oyo azali kati na nzambe derjenige, der in Gott ist, Satan aza na kapasité ya kotouche ye te Satan hat keine Kapazität, ihn zu berühren. yango ni nzambe yango ayebisi nzambe yo touche ye Darum sagt Satan zu Gott, dann strecke du den Hand über ihn aus. nzambe kaka Nur Gott, ye moko Gott nde selbst aza na hat die kapasité Kapazität mpe droit und das Recht, ya kotouche jemand zu berühren, oyo aza kati na der nzambe in ihm ist. satan akotouche te Satan kann das gar nicht. yango bomoni alobi awa ke alobi te ke nakotouche ye komona Ich te werde ihn berühren und wir müssen sehen, nein, abi na nzambe nde atouche ye Gott soll ihn berühren. parce qu'il n'a pas cette capacité Weil er hat nicht diese Kapazität. capacité na ye aza nango eza limité Seine Kapazität ist limitiert. eza na ligne Es rouge hat eine rote Linie. liboso ya bana nzambe ligne Gott rouge gibt so eine rote Linie. alléluia Amen. atouche ne na gauche Man kann rechts berühren atouche ne bato na oder droite links. mais liboso ya bana na Vor nzambe hinter Gottes. liboso ya moto ya kotambola na nzambe Denjenigen, der mit Gott wandelt, ligne ist rouge eine rote Linie. alléluia Amen. aza na capacité ya Er kotouche hat keine te Kapazität zu berühren. yango moni nzambe nde moto apesi ye Und Gott gibt das. alobi na livre ye na Ich maboko na yo opfere ihn in deine Hand. touche ye Berühre ihn. mais kotouche molimo Aber nicht sein on Geist. va voir maintenant Und dann werden wir sehen, ce qu'on a koloba eza ya lokuta ob das, was ich sage, nicht stimmt. donc l'ennemi mes frères dans le Seigneur Der Feind, liebe Geschwister, ne peut pas toucher der Feind kann nicht berühren, oyo aza kati na nzambe der in Gott ist. eza ligne Das rouge ist eine rote Linie. alléluia Amen. c'est ce que j'aimerais Und ich partager möchte das mit euch teilen, avec toi mit dir, na journal am lelo heutigen Tag, ososola damit du verstehst, yo comprendre damit du verstehst, que la sécurité mes frères dans le die Seigneur Sicherheit, ezali sûr mpo na biso toa kati na nzambe die Sicherheit ist gewiss für uns, die in Gott sind. biso tondimeli nzambe Wir, die an Gott glauben, toza na se ya sécurité ya nzambe stehen unter der Sicherheit Gottes. tobatama na maboko ya nzambe Wir sind in Gottes Hand versteckt. l'ennemi ne peut pas nous Und der atteindre Satan kann uns nicht Ako berühren. touche biso Er kann das nicht. lobaka yo moko otekeli ye vi na Es yo sei denn, du verkaufst uns selbst. yo moko moto opesi Du ye gibst ihm das selbst. alleluya Amen. yo moto opesi ye Du gibst ihm. alleluya Amen. mais sinon Aber sonst eloko te nichts. yango na Jean chapitre 14 verset 30 In Johannes 14, Vers 30, da heißt es, bible lobaka die Bibel sagt, yesu alobi le prince de ce monde vient der Fürst dieser Welt wird kommen, mais il n'a rien de lui en moi aber je nichts n'ai von rien de lui en ihm, moi nichts von ihm ist in mir. prince ya mokili oyo azoya Der Fürst dieser Welt kommt, mais eloko na ye kati na ngai aber ezali von ihm ist nichts in donc mir. ako kotouche nga Er te kann mich nicht berühren, mpo eloko na ye kati na weil ngai von ezali ihm ist nichts in mir. bango lobaka ke Ich möchte sagen, aussi longtemps solange, eloko na ye kati na nga eza te solange nichts von ihm in mir ist, ligne rouge ist eine rote Linie. Papa, t'aimes pas. Er kann mich nicht berühren. alléluia Amen. l'ennemi ne peut pas nous toucher Der Satan kann uns nicht berühren. mes frères dans le Seigneur Liebe Geschwister, avec le Seigneur mit dem Herrn sécurité na biso yali sûr ist sûr unsere sûr Sicherheit gewiss, mehr als gewiss. libanda ya nzambe Ohne Gott, déjà da passe ist es schwierig. libanda ya nzambe ndenge Ohne Gott, oza na vulnérable motu moko doki bakobeka ohne Gott kannst du jederzeit bestraft werden. mosika ya nzambe Weit von Gott. pourquoi Warum? okoza na esengo Warum kannst du ya Freude libanda ya haben, nzambe weit von Gott zu sein? moi je suis mal à l'aise Ich fühle mich nicht wohl, quand je suis loin wenn ya ich weit nzambe bin von Gott. libanda ya nzambe ça me met mal à l'aise Weit von Gott, das bin ich dann. je Ich suis fühle mich mal unwohl. à l'aise Ich fühle mich unwohl. alléluia Amen. parce que je me sens dans Ich fühle l'insécurité mich dann in Unsicherheit. je me sens dans In l'insécurité Unsicherheit. alléluia Amen. je me sens dans l'insécurité Ich fühle mich in Unsicherheit. moi na nzambe akomprendre lo Ein Kind Gottes soll das verstehen. le diable aza na nguya na ye Der Satan hat Macht, parce que nzambe abotoli eloko te weil Gott hat ihm das nicht weggenommen. Dieu lui a laissé avec tout le Gott pouvoir hat diese Macht gelassen. mais Aber pouvoir na ye seine Macht liboso ya bato na ye vor seine Leute, mais liboso na aber yo vor dich. moto ondimi kotambola na nzambe Wenn du wirklich akzeptierst, mit Gott zu wandeln, moto ondimi kozala mpo na nzambe wenn du wirklich bestehst, mit Gott zu bleiben, moto olingi ozala mise à part wenn du akzeptierst, abgesondert zu sein mpo na nzambe für Gott, pouvoir ya satana
Die Macht sagt halt, liboso na yo vor dir eza ligne ist rouge eine rote Linie. akoko atendele yo te Er kann dich nicht yango berühren. omoni kati na mission na bango Darum seht ihr in dieser Diskussion, nzambe alobi na ye Gott sagt, omoni mosali na nga siehst du meinen Diener? abeteli job Gott to war stolz auf ihn. omoni Siehst du? omoni Siehst du? omoni Siehst du? satan alobi Und Satan azobanga sagt, yo er fürchtet dich, po apambolama weil er es gesegnet mais hat. touche ye Aber berühre ihn. omona Dann wirst du faka sehen. alobake non nazotouche ye Er hätte sagen können, ich berühre Oh Mann, ihn, Mann. dann wirst du sehen. asa na nguya Er hätte die Macht. mais pourquoi alobi te nzambe Aber yo Gott touche wird ye Gott berühren. parce que justement eloko ebatami na kati nde ya bwana Da ist das Versteck. aza na capacité ya kotouche ye te Nicht die Kapazität zu berühren. Non. Nein. nzambe abimeli ye yango Gott hat ihm das nicht gelassen. amen Psaume chapitre Psalm 23 23. 4 Psalm 23, Vers 4. la Bible déclare Psaume 23 4 Wir lesen in Psalm 23, Vers 4. 23 4 la Bible dit quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains rien. Je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta ouette et ton bâton me rassurent. Ami, ata nazotambola na vallée de l'ombre de la mort, Auch frère. wenn ich wandle durchs Tal der Todesschatten. Vous imaginez? Vallée de l'ombre de la mort. Tal der Todesschatten. Donc, ici, quand on a OK, 100% liwa esawana. Da wo eigentlich 100% der Tod ist. 100% zero les kawana. Dieser Weg führt 100% Oh, in deiner Mai. Tod und du wirst ins Wasser Abi fallen. atanga otambola Auch bisika wenn ich ndeko. wandere durchs Tal der Finsternis. Nazobanga eloko mona obanga ta danger Ich moko. fürchte kein Unglück. Abi parce que yo nzambe ozala. Denn du, Gott, bist bei mir. Alléluia. Amen. On a une fois de plus. Und seht ihr die nochmal? On a une fois de Seht plus. ihr das nochmal? Ah, David a dit ah, otambola bisika oke no. David, Awa. auch wenn ich hier wandle, 100% siro. 100% werde ich fallen. Awa. Hier. 100% siro liwa esawana. 100% ist der Tod. Atanga otambola na se retrouver na nzela wana. Da wandle, Mais frère dans le Seigneur. liebe Geschwister, Abi no bang le côté. ich habe keine Angst, Parce que nzambe weil Gott azana. ist mit mir. Une fois de plus, nous allons appeler yo. Nochmals, das wird wiederholt. Action ya diable. Die Aktion Satans Liboso à moi vor nzambe. einem Kind Gottes Et sa ligne ist die rote Linie. rouge. Ligne rouge. Die rote On ne Linie. touche pas. Man berührt mich. Akoleka moto. Da kann er nicht rüberkommen. Amen. Amen. Akoleka. Kann nicht rüber. Ligne rouge. Rote Linie. Oza kate na Weil nzambe. du bist in Gott. Muta na capacité sérieuse aka nzambe. Nur Gott hat Macht über dich. Ka nzambe. Nur Gott. Mutu musute. Kein anderer. Bakanga ba kita eloko te Egal nzambe was sie ka. sagen, nur Gott. Et on a passé le témoignage de l'eau. Und ich gebe euch heute ein Beispiel. Bavandelaki kombo na nga na mosala. Auf der Arbeit saß man auf meinem Namen. Na ndenge osala te. Und das war auch kein Spaß. 100% sûr. Das war zu 100% sicher. Banga balokola. Die wollten meinen Vertrag nicht verlängern. Banga ba prolonger nga te pardon. Ba prolonger nga Also die te. wollten meinen Vertrag nicht verlängern. Mais mes frères et sœurs. Aber liebe Geschwister, Parce que weil naza na Yesu. ich bin in Jesus. Ligne rouge. Das rote Linie. Bana droite. Wir haben keine Macht. Biso. Wir. Ta ba soda ya kolo. Wir sind Soldaten des Herrn. Dossier na biso. Unsere Akte, Et traitamaka n'importe où te. unsere Akte wird nicht irgendwo behandelt. Botu na ba militaire. Fragt mal die Militäre. Militaire basambisaka na ba tribunal nyonso ta. Die Militäre werden nicht in jedes Gericht verurteilt. Amen. Amen. Militaire basambisaka na tribunal nyonso te. Ein Militär wird nicht in jedem Gericht verurteilt. basambisaka militaire na je crois na cour martiale basala bacour moko batanga so Aber es gibt so cour bestimmte militaire Gerichte, wo cour man basala batribunal na bango bestimmte Gerichte, wo die verurteilt werden und ja, Prozesse führen. cela basambisaka partout Nicht überall. c'est la même chose Und so ist das. na biso bana nzambe Wir Kinder Gottes. to basoda ya Wir yesu sind Soldaten. dossier na biso Und unsere Akte, liloba suka das letzte na Wort, maboko kaka ist in nzambe Gottes Hand. Amen. alleluya Amen. balobo bakoloba Egal was die sagen, basalo egal bakosala was die machen, o baenvoûte egal ob die o Flüche, basala nyonso bakosala die können machen, was die wollen. dossier na nga Aber meine Akte, liloba suka das letzte Wort, eza nzambe Gottes. alleluya Amen. eza nzambe Gott hat das letzte Wort. alleluya Amen. moto akotendre yo te Niemand kann dich berühren. parce que sécurité na yo eza assure Weil avec deine Yesu. Sicherheit ist gewiss. yango mide badia balobi Und darum sagt Satan, touche ye berühre ihn okomona owama na und yo dann wird er dich verletzen. wapi dia lo toyebi Aber wo ist der Satan, den wir kennen? moto abangisaka bato Der macht doch Angst. o
Où est le cœur? Wo ist der Hand? Habité, on appelle ça mérité. On appelle ça mérité. Das ist mir nicht gegeben. Yanga isuki na bateau, watuana. Meine Macht ist mir Ngwana nge suki na bateau côté Die kuna. Leute auf der anderen Mais Seite. yete, baba Bei kuna, ihm nicht. basa ya Die ngate. sind nicht von mir. Alléluia. Kuna moyen à toucher zate. Da kann ich nicht. Yemo kana ndana droit. Nur er selbst hat das Recht. Ya ko toucher baba. Dies zu Ya berühren. mo nzamba lobi. Darum sagt Gott, Na livrer na maboko na. ich opfere ihn Donc in na deine suye, Hand. Ich na nehme ihn pesier na und maboko. gebe es Le ihm. Dieu quand d'abord pesa. Nur Gott kann dir das geben. Alléluia. Amen. Mais so nzamba livrer yo. Und wenn Gott dich liefert, Les gens ne pas tomber na mfano damit du erhoben wirst, noch Ja, moi, erhoben. livré. Deswegen. Alléluia. Amen. Avec Job a kolonga Er wusste, hier wird diesen Kampf besiegen. parce que la Bible Die dit Bibel à sagt, ko permettre épreuve moko teza likolo ya foi na yo. weil die Bibel sagt, Gott wird keine Versuchung zulassen, das über den Glaube steht. Avec Job a kolonga épreuve. Gott wusste, dass hier diese Versuchung siegen wird. Yango a livré. Und deswegen hat er das Pe zugelassen. Job a longa Und épreuve. Hiob hat das besiegt. Personne qui longa. Und er bekam den Sieg. Alléluia. Amen. Tangi Psalm Wir lesen Psalm 91, verset 7. Vers 7. Psalm 97. Wir lesen Psalm 91, Vers 7. 97, Nathalie. La Bible dit que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite. Tu ne seras jamais atteint. Alléluia. Amen. Abi 1000, botagala. 1000 démons va quitter notre gauche. 1000 Dämonen nach der linken 10 000 und 10.000 na droite. auf der rechten Seite. Abi, Die Bibel sagt, tu ne seras jamais aber niemals atteint. werden sie dich Va vous treffen. toucher le thé. Es wird dich nicht treffen, Parce que Nan Sana, weil ich der Herr bin bei nous dir. sommes Wir intouchables sind unberührbar avec dans le main du Seigneur. in der Hand Gottes. Avec Christ, Mit Christus nous sommes sind wir intouchables. unberührbar. Mwana Nzambe, Kind Gottes il faut y aller. muss das wissen. Là où t'as mon Nzambe, Wenn du mit Gott aux wandelst, du intouchables. bist unberührbar. Intouchables. Unberührbar. Nous sommes intouchables. Wir sind unberührbar. Basalo bausala. Egal was die machen. Balala babongi te. Egal ob die nicht schlafen. Na kombo na yo. In deinem Balala Namen babongi sollen sie te. nicht schlafen. 1h du matin. 1 Uhr nachts. Baosalo bazosala. Die machen, was sie machen. Basala baosala. Sollen sie tun. Mais la Bible Aber die Bibel sagt, dit, tu ne seras sie jamais werden dich atteint. nicht treffen. 10 000 va courir à la gauche. Ob 10.000 links 1000 à droite. und 1.000 rechts, Tu ne seras du wirst jamais niemals getroffen werden. atteint. Niemals. Pour que tu obtiennes. Nicht, weil du hübsch bist, Parce que vous avez 4 000. aber weil du in Jesus Christus bist. Parce que Nzamba zana. Weil Gott mit dir ist. Amen. Amen. Oh Yesu azana. Weil Jesus ist in Mais dir. yo bozana Und Yesu. du bist in Jesus. Yango ba ko Und atteindre. deswegen werden sie dich nicht berühren. Mwana Nzambe. Ein Kind Il Gottes faut sentir yango azana sentiment ya insécurité. muss sich unwohl fühlen, Tango a sentir que li koleza li banda wenn ya er Nzambe. merkt, ein Fuß ist jetzt außerhalb Gottes. Comment kozana kimia? Wie kannst du Frieden haben, Lelo za musika Nzambe. wenn du weit von Gott bist? Na lo kutana Nzambe. Dann hast du Gott noch nicht begegnet. Amen. Amen. Kutana Nzambe. Dann hast du Gott noch nicht begegnet. Mutu akutana Weil Nzambe. derjenige, der Gott Il se sent dans der l'insécurité. fühlt sich ja in Non, Unsicherheit. non, mais c'est très dangereux pour moi. Das ist für mich sehr Je me gefährlich. sens Ich l'insécurité. fühle mich in Unsicherheit, D'être loin du Seigneur. weit von Gott zu sein. Parce que je n'ai pas intouchable 4 Weil ich 000. bin ja nur unberührbar, wenn ich in Gott bin. 10 000 10.000 tombent à ma droite, auf meiner 1000 Linken, à ma gauche. 1.000 auf Je ne meiner serai Rechten. jamais Ich werde nicht getroffen atteint. werden. Nombre 23, 23. Wir lesen 4. Moses 23, Vers 23. La Bible déclare Die Bibel sagt, l'enchantement ne peut rien contre Jacob, ni la divination contre Israël. Au temps marqué, il sera dit à Jacob et à Israël quelle est l'œuvre de Dieu. Babi, l'enchantement ne peut rien contre Jacob. Zauberei und Wahrsagerei kann nichts gegen Jakob. Basolo vers Israël. Es geht hier um Israel. Donc Jacob va Israël. Also Israel ist auf Jakob gegenüber. Babi, l'enchantement, ondoki, Die Zauberei ne peut rien kann nichts contre Bananza. gegen Kinder Gottes. Et nous confirmons encore ce que nous avons toujours. Und wir bestätigen quasi das, was wir sagen. Ne pourra rien. Nichts kann. L'enchantement ne pourra rien. Zauberei kann nichts. Ekokate. Kann nicht. Alléluia. Amen. Baokokate. Die werden es nicht schaffen.
nyonso bakosala contre yo Alles, was man gegen dich plant, bakofuta prix die bango. werden selbst den Preis dafür bezahlen. Obili solo ya Aman Ihr kennt ja die Geschichte von Haman na Mardoché. und Mardochai. Utama ona mkana ya nini ya Esther. Das ist in das Buch von Esther. Esther chapitre 7 In verset Esther 10. Kapitel 7, Vers 10. Mardoché Mardochai na Aman. und Haman. Aman comme avec enfant chéri ya roi. Er war das geliebte Kind von dem König. Mais na mutema comme atakolinga Mardoché te. Aber im Herzen mochte er Mardochai nicht. Mais Mardoché azaki ya Nzambe. Aber Mardochai war von Gott. Aman a décidé aboma Mardoché. Und Haman hat entschieden, Mardochai zu töten. Peliwani Aber weggetun. babaka ye Dass er am na Kreuz, nzete ekulusu. an einem Kreuz, an einem Holz genagelt wird. Tout était préparé. Und alles war schon vorbereitet. Nyonso bakongisi. Alles war schon vorbereitet. Mes frères et sœurs, Liebe Geschwister. botanga na Esther chapitre 7 Lest verset 10. nach in Esther Kapitel 10, Vers 7. Mardoché. Mardoché. Pardon. Aman Der Haman, ye moko er moto selber abakamaki na ekulusu. Er selber wurde am Kreuz genagelt. Nzete oyo abongisaki mpa boma Mardoché. Diesen Baum, den er vorbereitet hat, um Mardochai Na zu töten, dernière aber seconde in der letzten Sekunde badonné hat changé. sich alles gedreht Ye moko und er abiso musste oyo selber ye moto akufa na nzete oyo. sterben an diesem Baum. Parce que azaki ya Nzambe. Weil Mardochai war von Gott. Na Esther 7 10. In Esther Kapitel 7, Vers 10. Na nzete wana Und asalaki an diesem Baum, was er geplant hat, ye moko akufaki. er musste selber da sterben. Il le meurt. Il est mort. Er ist gestorben. Na nzete oyo ye moko asalaki mpo abomisa mwana mosala ya Nzambe. Was er geplant hat, den Dienerberg des Ye Tötens, moko. musste er selber sterben. Nyonso bakosala Alles, was man macht, baplan bakosala die Pläne, die man tut, bango moko nde epapiege wana ekokanga nde bango moko. diese Falle wird sich selbst halten. Amen. Amen. Mabulu bakotimola Die liboso Grube, na die man vor dir gräbt, bango moko da werden sie selber bakotindana kati reinfallen. mpo oza ya Weil du Nzambe. bist von Gott. bakotindana Die mabulu werden bango selber moko reinfallen. bakobondela yo Und die bimisa biso awa werden bokondi botikala kuna. Bleib drin bleiben. Bokotikala Die werden kati. drin bleiben. Amen. Amen. baplan bakosala Die Pläne gegen dich, bakofuta bapri bango die moko. werden selber den Preis Tu ne dafür seras bezahlen. pas atteint. Du wirst nicht berührt La werden. Bible est Die claire. Bibel ist deutlich. 10 000 bakoya na droite, 10.000 auf der rechten, 1000 na 1000 gauche. auf der linken, Je ne serai jamais aber niemals atteint. werde ich berührt Nous allons werden. toucher. Niemals. Amen. Amen. Nous allons toucher parce que nous avons ça. Weil ich bin von Gott. Mes frères, Liebe Geschwister, avec le Seigneur, mit dem Herrn nous sommes en sécurité. sind wir in Sicherheit. La colonie en sécurité. In Gott sind wir in Sicherheit. Mon kilo ici, bébé. Diese Welt ist wirklich schon zerstört. Je suis au battre la main. Wo suchst du nach Schutz? Où est la sécurité? Wo suchst du nach Sicherheit? Amen. Où est le kawabi? Wo suchst du? Naina mama moto qui n'est pas ensemble à Kala. Wir hatten mal eine Frau hier in der Gemeinde. Avec combat, bon, avec la problème sérieux, la Also sie hatte santé, ernste Probleme, auch gesundheitlich. on s'éloigne. Aber Ja. also nach ihr Bazokundisir banoko na bango na Afrique. waren das Kämpfe von den Onkels in Afrika. Skalobi Und sie sagte, o fake de kana Afrique kuna kuya banoko na kuya banasa agena luka so na bango ba arranger. Ba arranger kana muto kundiso ta. sie wollte dann ja, diese Onkels treffen, damit sie gut, aber du kannst dich gut machen. Du kannst nicht kämpfen. Alléluia. Non. Nein, Akobaki ça souffre d'être. wir werden das Stockbild nochmal steigern. Il faut bundana na molimo. Du musst mit dem Geist kämpfen. Il faut sila na na Du molimo. musst den Geist damit beenden. Azo bunzo tika bundisa yo. Na mbiska sali. Wir kämpfen, lass sie da sein, wo sie sind. Yo pe tellement na molimo. Steh du geistig auf. Amen. Ezali comme des missiles na anti-missile. Es geht um diese Bomben und dieses Abfangen. Amen. Amen. Vous voyez cela missile na Kennt anti-missile. ihr diese Geschichten? Otaba guerre Iran te. Schaut ihr nicht diese Kriege, was in Iran und so passiert? Babo ba bombe na Qatar. Die werfen diese Bomben in Katar Babo ki missile. und dann kommt was das auffängt. Ba musu bazana ba anti-missile. Also die Bombe wird geworfen und die anderen fangen das auf. Vous voyez ya nene. Und wie ist das? Là yo bois ki missile. Wenn einer die Bombe wirft, Bango bazana anti-missile. und Batterie die anti-missile. haben so diese Batterie, dass es die Bombe auffängt. Ils appellent missile. Das ist ja auch eine Bombe. Parce que yeli musane Was zali. ist
die Aufgabe. Hier, Moussa les Ali. Die Aufgabe ist, Ce qui a détecté que ma boîte qui missile les oya wenn die feststellen, dass da eine Bombe in der Richtung a kommt, déclenché automatique. dann automatisch wird das dann ausgelöst Accueilli Kolanda missile wana na likolo. und fängt diese Bombe halt schon oben auf. Basila na bakosila na bomba na likolo. Das heißt, es wird dann quasi abgefangen. Donc il y a des bombe, il y a un missile, un petit missile. Und das Gegenteil. Akolande na likolo kuna. Die werden dann in der Luft Bakutani kuna basani ni. treffen Bapanzani und dann bamumbali. wird beides wird quasi explodieren. Papa kwa na mabele. Das wird nicht mal auf der Erde fallen. Alléluia. Amen. Yusa Nzambe. Du bist von Gott. Tu es en sécurité avec le Du Seigneur. bist in Sicherheit mit dem Herrn. Libana Nzambe sécurité. Ohne Gott gibt es keine Sicherheit. Avec le Seigneur, tu as la sécurité Mit dem Herrn 100%. haben wir Sicherheit zu 100%. Quelque chose ne soit pas ça. Egal was sie planen, Tu ne seras pas du atteint. wirst nicht berührt. Même si le plus grand sorcier de la Selbst wenn il y die a größte village, Hexe von dem Dorf, le plus grand sorcier du die größte village, Hexe vom Dorf, a télémi, aufsteht, a télémanaï, sollen die aufstehen. a télémi. Sollen die aufstehen. Il comprendra Aber die werden verstehen, qu'il y a ça rappelle la ligne da rouge. steht eine rote Linie. Ah, la ligne rouge. Amen. Eine rote Linie. Pour Satan a eu ça, on a bombe, on va s'écrire. Weil Satan sagt ihnen das nicht, hält es geheim. Alors c'est là les gars, oh, mais Dann werden die erst bewusst, nous sommes la salle de Simba. alles was ich mache, Mais funktioniert. ah, on a commandé na mengi rien. Ja, weil geht halt Pas nicht. bombe là qui est secret. Man hat ihm das verheimlicht, Ah, ça la ligne dass es auch rouge. rote Linie gibt. Amen. Amen. Mais frère le Seigneur, Liebe Geschwister, nous sommes en sécurité. wir sind in Sicherheit. Amen. Amen. À ce qu'elle a croyé pour moi. Er musste am Ende selber À sterben. ça qui croit pas pour moi. Das war, damit er Mardochai tötet. Il est mort de la Aber er souffrance. musste selber da sterben. Mes frères, nous sommes en Wir sécurité sind in Sicherheit. dans le Seigneur. Im Herrn. Libana Kolo, Aber außerhalb Herrn tous en insécurité. haben wir keine Sicherheit. Libana Yesu Ohne n'est Jesus haben wir keine Sicherheit. Crois-moi en Nzam. Wir kennen die Gottes. Ou imagine ça, ou vivre Libana. Wie kannst du danach denken, ohne Gott zu leben? Bunda tomo midi. Kämpfe Tomo Tag und midi Nacht. pourquoi? Kämpfe Tag und Nacht. Bunda. Kämpfe. Popo moinayo. Damit dein Les a Leben toujours quatre immer ensemble. im Herrn ist. Amen. Amen. Bunda. Kämpfe. C'est vrai dans le siècle où Ja, in diesem Jahrhundert, je reconnais ich erkenne an, les parcours d'un combattant. es ist wirklich ein Kampf. Faut Bunda. Aber du musst kämpfen. Jidalobi, Judas sagt, je vous exhorte ich ermahne euch. à combattre pour votre foi. Kämpft für euren Glauben. Nous allons cambitumba. Es geht um einen Kampf. Bunda. Kämpfe. Tina souffle souka. Bis zu dem letzten Atem. Oh, mais la carte na sema kwa Damit du nzambe. in Gottes Füße bleibst. El nyoso. Und jederzeit, Ozo kumecha musika wenn nzambe. du weit von Gott bist, Ndeko ozo so risque non. ist es wirklich ein großes Risiko, was du So eingehst. ndi bango pona nini? Warum gehst du dieses Risiko ein? El nyoso yo vandi. Jederzeit, wenn du sitzt Na molimo mile misi na und yo. geistig einfach schwach C'est bist, un risque non. es ist ein Ozo. großes Risiko, was du Ozo eingehst. risque mo pona nini? Warum gehst du dieses Risiko ein? Amen. Amen. El nyoso. Jederzeit, Otiki nzambe wenn du musika. Gott weit lässt, Ozo kumicha na dann insécurité. bist du in Unsicherheit. Amen. Amen. Ozo na sécurité. Du hast Sicherheit Katina kolo. im Herrn. Omoni musala na major. Siehst du meinen Diener hier? Nzambe. Gott, Touchez les. berühre ihn. Oh mon. Da wirst du sehen. Satan. Satan. Nana yo beto Weil kalate. du schaust ja nicht mal, wenn du zuschaust. Nini yo touché. Wie, warum berührst du dich selber? Ayebi. Ja, weil er weiß. Na Job. Bei Hiob, Ligne rouge. das war die rote Je Linie. paie rien. Ich kann nicht. Na kwa ngelo. Ich kann sowieso Fuga nicht. iye mo Da muss nzambe Gott nda selber touché. das machen. Amen. Amen. Nzambe nda livrer. Und Gott hat ihn dir auch. Nzambe nde muta ko livrer yo. Gott hat ihn auch. Muto mukila Nicht okokati. ein Mensch dieser Welt. Akokati. Er kann das nicht. Atandenge nini. Egal wie, Akokati. werden sie nicht schaffen. Muto mukila Ein okokati. Mensch dieser Welt kann Tangu nicht, za kati na Yesu. solange du in Jesus bist. Atandenge nini. Egal wie. Ni ta mère, Nicht mal deine Mutter, ni ton nicht père. dein Vater. Je suis désolé de te dire. Ja, du musst dir leider sagen, Maman na yo. deine Mutter Akoza peine de kann auch die Hexe deines Lebens sein. Je suis désolé. Es tut mir leid, das zu sagen, dass dein Vater Akoza peine de kann auch die Hexe deines Lebens Parce sein. que malheureusement, Weil leider dans le monde des ténèbres, in der Finsternis papa gibt es Zarate, keine Mutter, Mama sagt. gibt es auch keinen Vater. malheureusement. Leider. Yaya na yo. Deine Schwester, deine Akoza Mutter peine kann de auch Hex sein. Amen. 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 Akoza peine. Kann auch. Alléluia. Amen. Nous ne divisons pas les familles ici. Wir möchten hier keine Familien teilen, Mais nous sommes censés vous dire toutes les aber vérités. wir müssen euch halt die ganze Wahrheit Il sagen. faut nous sortir les babes. Du musst wissen. Bon, yo, que donne jumelle. On tape sur papa dans la Du musst jetzt nicht mit einer Lupe rumlaufen und beobachten, ob dein Vater Hex ist. Maman n'a pas besoin d'adopter. On t'a pas demandé ça. Nein, das bitten wir nicht. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yo, tu sais, nous avons 4 na Yesu. Wir sagen nur, du sollst in Jesus
Parce que sécurité, on a ça comme Das ist la deine Sicherheit. Alléluia. Amen. Basa na babo. Yo ça ne Egal kata. was ist, aber du bleib in Jesus. Mabulu ba otimora. Und die Grube vor Amen. dir, die werden selber einfallen. Bakodinda. Die werden selber einfallen. Amen. Amen. Un jour, je vois une maman Einmal sehe ich eine Mutter dans une in assemblée. einer Gemeinde. Nous avons dirigé ensemble dans la Damals ville. habe ich, La ville à Osnabrück. ich habe diese Gemeinde geleitet in Osnabrück. Nous avons maman Und moye. da kam eine Frau. Oh, parce que tu reçois la mouille. Pastor, können wir uns unterhalten? Ça va? Tu suis moi quoi? Wir haben uns in die Ecke genommen. Parce que nana na c'est un olimbi sambai. Pastor, bitte vergib mir. Maman t'as dit comme ni. Wegen was denn? Ote olimbi samaka. Ja, vergib einfach. Maman, li kambuni. Aber warum denn? Tu es massé dans le Ich bitte einfach, vergib mir einfach. Bon, ça va. Comment Okay? insister? Weil Dans du l'imbi. drauf bestehst, ich vergib dir. L'air azumi. Und zurückgekommen, Les couleurs d'Otarissa. da hat der Herr mir gesagt, Amen. Amen. Mais faut de les aider. Ich will dich nicht. Répétez pourquoi aussi ma pardon. Du weißt nicht, warum jemand dich einfach Mabulu ba kontimora. die Gruben, die Ba kondinda na kati ba werden momoko. selber einfallen. Si ba koluka yo ko sauver parce que si mutako sauver bisa ka ye. Nur er kann uns raushalten. Alléluia. Amen. On est en sécurité. Wir sind in Sicherheit. Seulement. Nur Kati na kolo. im Herrn. Libana kolo to na Und situation. ohne den Herrn haben wir keine Sicherheit. Ya mo na sengi Und bomba. ich bitte der Gemeinde, To umela sama kolo kolo. in Gottes Füße zu Na bleiben, kolo mi bale. mit zwei Beinen, Kati na kolo. im Herrn. Mutako chela au point na vie azate. Keiner kann in dein Leben einen Punkt setzen. Keiner. Mutako chela au point na vie Keiner kann azate. einen Punkt setzen in deinem Azate. Leben. Keiner. Amen. Amen. Mutako chela au point na vie Keiner kann in deinem azate. Leben einen Punkt setzen. Azate. Keiner. Aussi longtemps que na nzambe. Solange du in Gott O vani kat na und Yesu. du in Jesus Wa bleibst sincère. und du bist Que ma koloni ehrlich, bale. dass beide Beine Ya kat na Yesu. in Jesus sind, Yo mo za du sincère. selber ehrlich bist zu dir selbst, Oza kat na Yesu ngoni bale. dass du beide Mutako in Jesus chela au point na kann vie azate. keiner dein Leben einen Punkt setzen. Amen. Amen. Bon nous se comme la yo. Alles, was auf dich zukommt, Le Seigneur a dann permis. hat der Herr das erlaubt. Zambé l'a permis. Gott hat erlaubt. Amen. Amen. C'est pourquoi prophète nous a Und dit. ein anderer Prophet Et sagt, non comment comme la yo te. nichts kann auf dich kommen, Soki nzamba za hauteur na côté. wenn Gott nicht zulässt. Amen. Amen. Soki comme lui na mabego. Wenn das auf dich Tu as kommt, permis. dann hat Gott das erlaubt. A permettre. Er erlaubt das. Kwa ebi na Er suka. weiß, am Ende, Bamo nyonso. sie alle, Ba suka na mer sie rouge. werden im Roten Meer enden. Boyebi na Bible. In der Bibel, Poto suki sa. um zu beenden, Tango peuple Israël. das Volk Israel, Maye fungwami. das Wasser hat sich Ba geteilt, koti na mai. die sind durchgelaufen. Na sima na bango. Und hinter ihnen Ba soldat pharaon. kamen die Soldaten Abike Pharaos. ba soldat et ba élite ba Das commando waren d'élite. Elite-Soldaten. Mais peuple cause na mitungisi. Und vielleicht hätte das Volk sich Sorgen gemacht. Nzambe ndenge nini? Gott, wie kommt O fongoli nzela pour la Was das biso. Gott für den Weg für Mais uns otiki su öffnet, bango ba yo kota na lässt kati. sie auch reinkommen. Baba biso na Dass kati. sie uns hier töten. Komitungisa ngati. Mach dir keine Sorgen. So akati na Yesu. Wenn du in Jesus bist, Zana kimia. hab Frieden. Lana kunga ba Du bébé. kannst schlafen wie ein Baby. Nzamba ibero ba Gott kusala. weiß, was er tut. Ba kota. Die sollen reinkommen. Ndenge nini ba koti nzambe Aber me. lässt du Komitungisa das ngate. reinkommen. Mach dir keine Obsoma Sorgen. ba koti biso na kati. Mais les fungwami. Das Wasser hat sich Et geteilt. fungwami pour la biso ba koti ndenge nini? Uns, warum sind die rein? Mais nzambe meske. Komitungisa Mach ngate. dir keine Sorgen. Ayebi pourquoi? Gott weiß, Ayebi lo ba er kusala. weiß, was er tut. Ye mutati wako. Er hat das zugelassen. Babi tango. Und eins, Juif ya liboso abimi na mer rouge. der erste Jude aus dem Roten Meer, Nzambe ozela ti ya suka bima. Gott hat gewartet, dass der Letzte rausgeht. Hébreu ya suka Der lela Letzte bimi. Hebräer ging raus. Amen. Amen. Mai sali. Was hat das Meer gemacht? Mai kaka. Mai kanami. Und das Meer ist wieder zusammengekommen. Basoda nyonso ba. Und alle Soldaten sind Vous gestorben. imaginez royaume monene de Überleg Congo. mal, so ein großer Reich. Armée nyonso Und die si. ganze Armee ist auf einmal weg. Vous imaginez. Überleg mal, Armée si. die Armee war weg. Otunga armée ya sika. Um eine neue Armee Was hat zu bevor? erstellen, die stark On a sind, besoin combien des années? aus Jahren. Amen. Amen. Nzamba yi pourquoi? Gott weiß warum. Yanga bi. Iloko komela yo te sans que yaz à la hauteur. Nichts wird auf dich kommen, ohne dass er das Ayeli erlaubt. bisika zo Er mema. weiß, wohin er dich führt. Zana kim. Aber hab Frieden. Umela kata masala. Bleibe in seinen Il sait Füßen. là où Er il weiß, est. wohin er dich führt. Iloko komelo te Nichts sur la wird auf dich hauteur. kommen, wenn er das nicht erlaubt. Yo assure-toi seulement. Du sollst dir einfach nur Assure-toi. vergewissere dich. Na tous les prix au futa. Alle Preise, dass du bezahlen kannst. C'est pas coûter cher. Ja, es kann nicht teuer Mais sein. assure-toi. Aber vergewissere dich, Umela. dass du Nanzela bakora. auf seinem Weg bleibst. Yanka ndelo assure. Nur das bittet er dich. Eza pete. Das ist einfach. Pete. Das ist so einfach. Ya même pas 100 euros. Das kostet keine 100 Ça vous Euro. sert au moins sur la hauteur. Vielleicht hättest du nicht mal die 100 Euro. Ah, 5 euros. Er bittet dich ja gar nicht. Assure-toi seulement. Nur Umela vergewissern, kata makona.
terre. Du bist mit beiden Beinen bei ihm. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Gott segne euch. Amen. Wir beten jetzt. Yusamalamu, Osamalamu, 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 Osamalamu. Chikamai na yemba, Yesu zamalamu. Pona nyoso sali, Yesu zamalamu. Pona sécurité, Yesu zamalamu. Yobate lingaye, Yesu zamalamu. Osamalamu, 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 Osamalamu. Mes frères, nous voulons bénir le Seigneur. Liebe Geschwister, wir werden den Herrn Parce segnen. qu'en lui, Weil in ihm de toi la sécurité. haben wir Sicherheit. Topambola Wir ye. werden ihn segnen. Azamba pesa la biso Er sécurité. ist der Gott, der uns die Sicherheit gibt. Azobomba biso. Er bewahrt uns. Tokumisa ye. Lass uns ihn loben. Po ete liboso na biso. Weil vor uns eloko kotouche biso kann te. uns nichts berühren. Topambola Lass nzambe uns Gott mpo na segnen. protection na ye Seinen Schutz über uns. oyo apesa biso ya Er hat ofele uns das gegeben, um tomomini uns pokwa Tag und Nacht. mpe kende kozwa décision Treffen die Entscheidung, ya kowumela zu na bleiben nzela ya nzambe an deine Füße. soki likolo na yo ebushaki mwa ndambo na Wenn dein gauche Fuß vielleicht etwas nach links gegangen ist, songisa yango dann bring das wieder na zurück nzela ya repentance durch die Bekehrung. tokondeli Wir beten in Jesu Namen. Tante Père.